Hallo und recht herzlich willkommen zu diesem kleinen kurzen Infovideo. Ich bin der Arne. Und zwar möchte ich ganz gerne Fragen beantworten, die unter meinen Videos standen bzw. die ich über Instagram bekommen habe. Die erste Frage war von Nicole. Sie hat gefragt oder mir mehr oder weniger gesagt, ich habe Probleme, so ein Design für ein Pinstripe zu entwickeln. Und die zweite Frage ist vom Christoph. Und Christoph hat mich gefragt, du könntest noch auf die Trocknungszeit eingehen, speziell der zweiten Farbe. Es ging darum, ich habe die erste Farbe gemalt und die zweite Farbe drüber gezogen. Im Video kommt das immer schlecht rüber. Also fangen wir an mit Nicoles Frage, wie kommt man zu einem Pinstripe-Design oder wo kommen die Ideen her? Ich blende hier oben mal was ein und zwar ist es relativ simpel. Du nimmst dir einfach mal so ein Rautenblatt und dann nimmst du die Grundelemente von dem Pinstripen. Da haben wir nicht viel. Es gibt ein C oder einen Halbkreis, der ist dann nochmal gespiegelt. Wir haben eine vertikale gerade Linie, eine horizontal gerade Linie und wir haben eine S-Form, die auch wieder gespiegelt ist. Und diese Grundelemente nimmst du einfach mal, kannst du mit einem Bleistift machen oder mit einem Buntstift und zeichnest die einfach mal auf so einem Rechenblatt auf. Der Vorteil von diesem Rechenblatt ist, du brauchst kein Raster unten drunter ziehen, kannst schön die Abstände einhalten, wenn du was Symmetrisches machen willst. Und dann guckst du einfach mal, was dir so gefällt, wo die Ansätze hin müssen. Das kriegt man ganz schnell raus. Wie gesagt, einfach so ein Blatt, da braucht man keinen Pinsel und keine Farbe für. Da kann man ein bisschen rumexperimentieren. Kommen wir zur zweiten Frage, und zwar die Frage von Christoph, was mit der zweiten Farbe ist bezüglich der Trocknungszeit. Das ist auch relativ simpel zu beantworten. Man kann es nass in nass ziehen. Doch wenn du jetzt Beginner oder Anfänger bist und du bist dir nicht sicher bei der zweiten Farbe, welchen Farbton nehme ich überhaupt, was soll ich überhaupt malen, sieht das gut aus und so weiter, gebe ich dir einen Tipp. Dann lass die Farbe doch einfach mal über Nacht trocknen, die erste. Und du malst am zweiten Tag weiter. Der Vorteil ist, die Farbe, die du zuerst gemalt hast, ist so trocken geworden, dass du die zweite Farbe ohne Probleme mit Silikonentferner wieder wegputzen kannst. Das heißt, du kannst immer korrigieren, ohne dass du die untere Farbe nochmal angreifst, also die du zuerst schon gemalt hast. Nur mal als kleiner Tipp, wie gesagt, wartest du über Nacht und machst dann schön die zweite Farbe drauf. Ist es nichts geworden, putzt du es wieder weg und fängst von vorne an. Das kannst du auch bei der dritten, vierten, fünften und so weiter. So kannst du vorgehen und kannst dich langsam rantasten. Wer schon etwas erfahrener ist, sage ich mal, ein 5-Minuten-Päuschen schadet eigentlich nie, aber man kann direkt nass in nass arbeiten und nein, es verschmiert auch nicht. Komischerweise verschmieren diese Farben nicht. Das war's schon wieder. Ich bedanke mich für deine Aufmerksamkeit. Immer schön kreativ sein und immer weiter geile Fragen stellen. Du siehst, sie werden alle beantwortet. Hier geht nichts unter. Macht es gut, bis zum nächsten Mal und tschüss.